Rome, l'unique objet de mon ressentiment. Rome à qui vient ton bras d'immoler mon amant. Rome qui t'a vu naître et que ton cœur adore. Rome enfin que je hais parce qu'elle t'honore. Puissent tous ses voisins ensemble conjurer sa paix, ses fondements encore mal assurés. Et si ce n'est assez de toute l'Italie, que l'Orient contre elle à l'Occident s'allie, que cent peuples unis des bouts de l'univers passent pour la détruire, et les monts et les mers. Qu'elle même sur soi renverse ses murailles et de ses propres mains déchire ses entrailles. Que le courroux du ciel, allumé par mes voeux, fasse pleuvoir sur elle un déluge de feu. Puissais-je de mes yeux y voir tomber ce foudre, voir ces maisons en cendres et tes lauriers en poudre. Voir le dernier Romain à son dernier soupir. Moi seul en être cause et mourir de plaisir. Elle a beau murmurer contre un indigne maître, elle en souffre pour lâche ou méchant qu'il puisse être. Tibère était cruel, Caligule brutal. Claude faible, Néron en forfait sans égal, il se perdit lui-même à force de grands crimes. Mais le reste a passé pour prince légitime. Claude même, ce Claude, et sans cœur et sans yeux, à peine les ouvrit qu'il devint furieux. Et Narcisse et Pallas l'ayant mis en furie, firent sous son aveu régner la barbarie. Il régna toutefois, bien qu'il se fît haïr, jusqu'à ce que Néron se fâchât d'obéir, et ce monstre ennemi de la vertu romaine n'a succombé que tard sous la commune haine. Lacalles, ich heiße Lucullus, wisst ihr hier meinen Namen nicht? Ich bin aus einem berühmten Geschlecht, von Staatsmännern und Feldherren nur in den Vorstädten, den Docks und Soldatenkneipen, in den ungewaschenen Mäulern, der Ungebildeten und des Abschaums. Heißt mein Name Lacalles, Lacalles! Und so mehrmals aufgerufen in der verachteten Sprache der Vorstädte, meldet sich Lucullus, der Feldherr, der den Osten erobert hat, der sieben Könige gestürzt hat, der die Stadt Rom mit Reichtümern gefüllt hat, zu der abendlichen Zeit, da Rom sich über den Gräbern zum Essen setzt, vor dem höchsten Gericht des Schattenreichs. Vor dem höchsten Gericht des Schattenreichs erscheint der Feldherr Lacalles, der sich Lucullus nennt. Unter dem Vorsitz des Totenrichters führen fünf Schöffen die Untersuchung. Einer einst ein Bauer, einer einst ein Sklave, der Lehrer war, eine einst ein Fischweib, einer einst ein Bäcker, eine einst eine Kurtisane. Sie sitzen auf einem hohen Gestühl, ohne Hände zu nehmen und ohne Münder zu essen. Unempfindlich für Glanz die lange erloschenen Augen, unbestechliche sie die Ahnen der Nachwelt. Der Totenrichter beginnt das Verhör.
Schatte, du sollst verhört werden. Du sollst Rechenschaft ablegen über dein Leben unter den Menschen, ob du ihnen genützt, ob du ihnen geschadet hast, ob man dein Gesicht sehen will in den Gefilden der Seligen. Du brauchst einen Fürsprecher. Hast du einen Fürsprecher in den Gefilden der Seligen? Ich beantrage, dass der große Alexander von Makedemon gerufen wird. Dass er zu euch spricht als Sachverständiger über Taten wie die meinen. Alexander von Makedemon. Der Gerufene meldet sich nicht. In den Gefilden der Seligen ist kein Alexander von Makedemon. Schatte, dein Sachverständiger ist unbekannt in den Gefilden der Wohlerinnerten. Was der ganz Asien eroberte bis zum Indus, der Unvergessliche, der seinen Schuh unverkennbar dem Erdball eindrückte, der gewaltige Alexander, ist nicht bekannt hier. Unglücklicher, die Namen der Großen erwecken keine Furcht mehr hier unten. Hier können sie nicht mehr drohen, ihre Aussprüche gelten als Lügen, ihre Taten werden nicht verzeichnet und ihr Ruhm ist uns wie ein Rauch, welcher anzeigt, dass ein Feuer gewütet hat. Schatte, deine Haltung zeigt, dass Unternehmungen von Ausmaß mit deinem Namen verknüpft sind. Die Unternehmungen sind nicht bekannt hier. Dann beantrage ich, dass der Fries zu meinem Grabmal, auf dem mein Triumphzug dargestellt ist, geholt wird. Freilich, wie soll er geholt werden? Ihn schleppen Sklaven. Sicher ist den Lebenden hier der Zutritt verwehrt. Nicht den Sklaven, sie trennt nur so weniges von den Toten. Von ihnen kann man sagen, dass sie nur beinahe leben. Der Schritt von der Welt oben herab in das Schattenreich ist für sie nur ein kleiner. Der Fries soll gebracht werden. Immer noch verharren seine Sklaven an der Mauer ungewiss. Wohin mit dem Fries, bis eine Stimme plötzlich durch die Mauer spricht. Kommt! Und sie schleppen. Durch dies eine Wort verwandelt nun zu Schatten ihre Bürde. Durch die Mauer mit dem Buchsbaum. Aus dem Leben in den Tod schleppen wir die Bürde ohne Weigerung. Lange schon war unsere Zeit nicht unsere, unseres Weges Ziel uns unbekannt. Also folgen wir der neuen Stimme, wie den alten, warum fragen, lassen nichts zurück, erwarten nichts. Und so gehen sie durch die Mauer. Denn die nichts zurückhält, hält auch diese Mauer nicht zurück. Und sie stellen ihre Bürde vor das oberste Gericht der Schatten. Jenen Fries mit dem Triumphzug, ihr toten Schöffen betrachtet ihn. Einen gefangenen König traurig blickend, eine fremdäugige Königin mit koketten Schenkeln. Einen Mann mit einem Kirschbäumchen, eine Kirsche verzehrend. Einen goldenen Gott, von zwei Sklaven getragen, sehr dick.
zwei Jungfrauen mit einer Tafel, darauf die Namen von 53 Städten, einen aufrechten und einen sterbenden Legionär seinen Feldherrn grüßend, einen Koch mit einem Fisch. Sind das deine Zeugen, Schatte? Das sind sie, aber wie sollen sie reden? Sie sind Steine, sie sind stumm. Nicht für uns, sie werden reden. Seid ihr bereit, ihr steinernen Schatten, hier Zeugnis zu geben? Wir Bilder bestimmt einst im Lichte zu bleiben, die steinernen Schatten versunkener Opfer. Um oben zu reden und oben zu schweigen. Wir Bilder bestimmt einst die Niedergeworfenen, des Atems Beraubten, Verstummten, Vergessenen. Im Auftrag des Siegers im Licht zu vertreten, sind willig zu schweigen und willig zu reden. Schatte, die Zeugen deiner Größe sind bereit, uns zu berichten. Und der Feldherr tritt vor und zeigt auf den König. Hier seht ihr einen, den ich besiegt habe, in den wenigen Tagen zwischen Neumond und vollem Mond. Habe ich sein Heer geschlagen mit all seinen Streitwagen und Panzerreitern. In diesen wenigen Tagen ist sein Reich zerfallen wie eine Hütte, in die der Blitz fährt. Als ich auftauchte an seiner Grenze, begann er die Flucht. Und die wenigen Tage des Krieges langten kaum aus für uns beide, die andere Grenze seines Reiches zu erreichen. So kurz dauerte der Feldzug, dass ein Schinken, den mein Koch im Rauch mir aufhing, noch nicht durchgeräuchert war, als ich zurückkam. Und von sieben, die ich schlug, war der nur einer. Ist das wahr, König? Es ist wahr. Eure Fragen, Schöffen. Und der Schattesklave, der einst Lehrer war, beugt sich finster vor und fragt was. Und wie kam es? Wie er sagt, wir wurden überfallen. Der Bauer, der sein Heu auflud, stand noch mit erhobener Gabel und schon wurde sein Wagen, der kaum vollgeladene, ihm weggefahren. Noch war des Bäckers Brotleib nicht gebacken, als schon fremde Hände nach ihm griffen. Alles, was er euch sagt über den Blitz, der in eine Hütte fuhr, ist wahr, die Hütte ist zerstört hier. Steht der Blitz. Und von sieben warst du nur einer. Die toten Schöffen bedenken das Zeugnis des Königs. Und der Schatte, der einst Kurtisane war, fragt was. Du dort, Königin, wie kamst du hierher? Als ich einst in Taurion ging, früh am Tag zum Baden, stiegen vom Olivenhang 50 fremde Männer, haben mich besieget, hat als Waffe einen Schwamm, als Versteck klar Wasser, nur ihr Panzer schützte mich. Und nicht allzu lange wurde schnell besieget. Schreckensvoll versah ich mich.
schrie nach meinen Mägden, und die Mägde schreckensvoll schrien hinter Sträuchern. Wurden all bekrieget. Und warum gehst du nun hier im Zug? Ach, den Sieg zu zeigen. Welchen Sieg, den über dich und das schöne Taurion. Und was nannte er Triumph? Dass der König, mein Gemahl, nicht mit seinem ganzen Heer seine Habe schützen konnte. Vor dem ungeheuren Rom. Schwester, gleich ist unser Los, denn das ungeheure Rom konnte mich dereinst nicht schützen. Vor dem ungeheuren Rom. Die toten Schöffen bedenken das Zeugnis der Königin. Und der Totenrichter wendet sich zum Feldherrn. Schatte, wünschst du fortzufahren? Ja, ich merke wohl, die Geschlagenen haben eine süße Stimme, jedoch einst war sie rauer, dieser König da, der euer Mitleid fängt, als er noch oben war, besonders grausam an Zinsen und Steuer, nahm er nicht weniger als ich die Städte, die ich ihm entriss. Verloren nichts an ihm, aber Rom gewann 53 Städte durch mich. Mit Straßen und Menschen und Häusern, mit Tempel und Wasserwerk standen wir in der Landschaft. Heute stehen nur noch unsere Namen auf dieser Tafel. Und der Schatteschöffe, der einst Bäcker war, beugt sich finster vor und fragt was. Warum das? Eines Mittags brach da ein Getöse los. In die Straße schwemmte da ein Fluss. Der hatte menschliche Wellen und trug unsere Habe hinweg am Abend. Zeigte nur noch eine Säule Rauch. Dass an dem Ort einst eine Stadt war. Was dann? Führte er weg, der den Fluss schickte und sagt, dass er den Römern 53 Städte gab. Und die Sklaven, die den goldenen Gott schleppen, fangen an zu zittern und schreien, uns! Glückliche einst, nun billiger als Ochsen, die Beute zu schleppen, selber Beute. Einst die Erbauer von 53 Städten, von denen nur Name und Rauch blieb. Ja, ich trieb sie weg, es waren 250.000. Einstmals Feinde, doch jetzt nicht mehr Feinde. Einstmals Menschen, doch jetzt nicht mehr Menschen. Und mit ihnen trieb ich ihren Gott weg, also dass der Erdkreis unsere Götter größer sah als alle andern Götter. Und der Gott war hoch willkommen, denn er war aus Gold und wog 2 Zentner, und auch wir sind jeder ein Stück Gold wert, von der Größe eines Fingerknochens. Und der Schatteschöffe, der einst Bäcker war, in Marsilia, der Stadt am Meer, stellt den Antrag. Also schreiben wir zu deinen Gunsten, Schatte, einfach nieder, brachte Gold nach Rom. Die toten Schöffen bedenken das Zeugnis der Städte. Der Verhörte scheint müde.
Ich mache eine Pause. Die Richter entfernen sich, der Verhörte setzt sich nieder. Den Kopf zurückgelehnt kauert er am Türpfosten. Er ist erschöpft, aber er hört ein Gespräch hinter der Tür an, wo neue Schatten erschienen sind. Ich kam zu Schaden durch einen Ochsenkarren. Ochsenkarren. Er brachte noch eine Ladung Sand zu einer Baustelle. Baustelle Sand. Ist jetzt nicht Essenszeit? Essenszeit? Mein Brot und meine Zwiebel hatte ich bei mir, ich habe kein Zimmer mehr. Die Unzahl von Sklaven, die sie aus allen Himmelsgegenden hereintreiben, haben das Schustergewerbe ruiniert. Auch ich war Sklave, sagen wir, die Glücklichen kommen durch die Unglücklichen ins Unglück. Ja, da geht der Wind noch droben. Horch, da fragt wer was. Ob Wind geht oben, vielleicht. Mag sein in den Gärten. In den stickigen Gassen ist er nicht zu bemerken. Die Schöffen kehren zurück, das Verhör beginnt wieder. Und der Schotte, einst ein Fischweib, sagt was. Da war von Gold die Rede. Ich lebte auch in Rom, doch ich habe nichts bemerkt von Gold da, wo ich lebte. Wüsste gern, wo's hinkam. Welche Frage! Sollte ich mit meinen Legionen ausziehen, einem Fischweib einen neuen Schemel zu erbeuten? Brachtest du uns so nichts auf den Fischmarkt? Holtest du dir doch vom Fischmarkt etwas? Unsere Söhne und die Schöffin, spricht die Krieger auf dem Fries an, sagt, was trieb er mit euch in den beiden Asien? Ich entrann, ich wurde verwundet, ich schleppte ihn nach, und so fiel er denn auch. Warum ließest du Rom? Ich habe gehungert. Und was holtest du dort? Ich holte mir nichts. Du streckst deine Hand aus, warst den Feldherrn zu grüßen? Es war ihm zu zeigen, dass sie immer noch leer war. Ich lege Verwahrung ein. Ich beschenkte die Legionäre nach jedem Feldzug, aber nicht die Toten. Ich lege Verwahrung ein. Wie sollen den Krieg beurteilen, die ihn nicht verstehen? Ich verstehe ihn, mein Sohn ist im Kriege gefallen. Ich war Fischweib auf dem Markt am Forum. Eines Tages hieß es, dass die Schiffe der Zurückgekommenen aus dem Asienkriege eingelaufen seien. Ich lief vom Markte und ich stand am Tiber viele Stunden, wo sie ausgebotet wurden, und am Abend waren alle Schiffe leer. Mein Sohn war über ihre Planken nicht gekommen. Da es zugig war am Hafen, fiel ich nachts in Fieber, und im Fieber suchte ich nun meinen Sohn, und tiefer suchend fror ich mehr, und dann gestorben kam ich hier ins Schattenreich und suchte weiter. Faber rief ich, denn das war sein Name. Faber, mein Sohn, Faber, den ich trug und den ich aufzog,
Mein Sohn Faber. Und ich lief und lief durch Schatten und vorbei an Schatten hin zu Schatten. Faber rufend, bis ein Pförtner drüben in den Lagern der im Krieg Gefallenen mich am Ärmel einhielt und mir sagte: Alte, hier sind viele Faber, viele Mütter, Söhne, viele sehr Vermisste, doch die Namen haben sie vergessen. Dient denn nur, sie in das Heer zu reihen, und sind nicht mehr nötig hier, und ihren Müttern wollen sie nicht mehr begegnen, seit die sie dem blutigen Kriege ließen. Und ich stand am Ärmel eingehalten, und mein Rufen blieb mir weg im Gaumen. Schweigend kehrt ich um, denn ich begehrte nicht mehr, meinem Sohne ins Gesicht zu sehen.